Hey YouTube, hier ist Schasko mit einem neuen Song. Viel Spaß! Hey Deutschland, in Duisburg bin ich geboren, habe vieles gesehen, habe vieles verloren. Ich glaube es mir, ich habe es so viel schon erlebt. Und ich hoffe, dass ihr da draußen mich versteht. Es ist sowieso meine Stadt, denn ich weiß ganz genau, wie man Scheine macht. Ich habe schon so vieles versucht. Und wie gesagt, als Kind wurde ich auch noch oft verflucht. Damals in der Schule hatte ich nichts und meine kleine Seele wurde von Teufel erwischt. Heute schreibe ich auch YouTube meine Geschichte, wovon ich jetzt hier von meinem Leben berichte. Ich habe schon so vieles durchgemacht, doch wie gesagt, irgendwie habe ich es irgendwie geschafft, Rapper zu werden. Und wie gesagt, Deutschland, ich werde hier als Rapper sterben. Tschessko! Ja, ich versuche diese Texte zu schreiben und es ist klar, dass ich jetzt niemals schweige. Ich stelle mir diese Texte noch nicht mal aus. Sie kommen vom Herzen und von meinem Kopf kommen sie auch. Es ist viel schwerer, als ihr da draußen denkt. Wie gesagt, ich bin auch nicht Eminem, auch nicht 50 Cent, auch nicht Sido Bushido. Ich bin Tschessko aus dem Ghetto. Ich mache diese Part schon lang. Ich glaube, es mir als Kind war meine Seele verbrannt. Doch jetzt bin ich wieder da. Und vielleicht werde ich ja eines Tages euer YouTube-Star. Ich schreibe weiter meine Geschichte, wovon ich jetzt von meinem ganzen Leben berichte. Ich habe schon so vieles durchgemacht, doch wie gesagt, als Rapper habe ich es irgendwie geschafft. Das war mal wieder Tschessko. Bitte kommentieren. Nicht vergessen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Also Leute, haut da rein.